Ich hoffe, ihr wisst alle, dass ich seit einem Jahr einen Podcast mache. Falls nicht, dann gehst du jetzt sofort auf Spotify und gibst mal meinen Podcast mal. Und ich habe nicht nur einen Podcast, Bro, ich bin nominiert bei den Swiss Podcast Awards. Und die sind heute. Und ich bin excited und ich brauche ein Outfit und ich habe keine Ahnung, was wir anlegen. Darum schauen wir mal, was wir können machen. Ich habe keine Ahnung, was zieht man da an? Can, was soll ich anziehen? Kannst du bitte aufhören zu sagen, slayt das? Könnt ihr mir in die Kommentare schreiben, ob das slayt? Du bist Alter, einfach das uncool. ist ja mega unangenehm. Du bist unangenehm. Nichts im Leben ist cringe, sondern es ist einfach spannender als das andere Leben. Und du bist eifersüchtig und darum sagt man, es ist cringe, aber es ist echt cool. Holy crap, I don't know what I should wear. Yeah! Jetzt gibt es einen wilden Übergang zu meinem fertigen Outfit. This is my final outfit. Ist das cool? Und this is my final outfit. Oh, du siehst auch hot aus. Ich kann jetzt, schau da, Glitzer, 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 Glitzer. Und ich habe da Aua. Was ist das, wenn es einfach weh tut, wenn man da drückt? Man sieht nichts. Soll ich auch so ein Sternchen Ja. irgendwo hinmachen? Ich glaube, es sieht scheiße aus. Slay Girl! Das ist ja mega unangenehm. Denkst du, ich gewinne? Nein. Ich auch nicht. Wir gehen jetzt. Tschüss! Wir sind drinnen, es ist nämlich im Plaza Club. So, schau mal da. Wanted. Oh yes! Nice! 3, 2, 1, sehr schön nochmal und woo! Danke! Das hat sie super gemacht, also total gut. Die Nati wird jetzt noch missbraucht für das Aftermovie. Schau mal die Geräte an. Konzentrierte Blicke, ich bin alle nur am Nerven eigentlich. Sie fucken sich böse über mich ab. Hure geil, einfach mal sitzen im Plaza. Ha. Bist du schon nervös? Health Forecast. Wir haben auf der Shortlist insgesamt 36 Podcasts in 9 Kategorien. Dazu vergeben wir noch den Publikumspreis und den heiß begehrten Swiss Podcast of the Year. Also es gibt die letzte Kategorie, wo ich auch nominiert bin. Das ist der Publikumspreis. Da sind 20 Leute nominiert. Darum I doubt it, dass ich komme. 1:20 ist die Chance. 3, 2, 1. Alexander, auch Du musst auch Zahlen sagen. Ihr alle in der Schule, die 36 Podcasts durchgelassen. Was ist das? 3, 2, 1. Sie sind 13. intensiv gewesen. Also ich bin nicht. Es war so viel Arbeit gewesen. Ich Wir muss bleiben jetzt- positiv. es ist so viel Arbeit, ich muss es mir jetzt Zur 9 Pause. The place to be. Time eintragen. Wir kommen jetzt nämlich zum Publikumspreis. Die Plattform vom Podcast swisspodcast.ch ist die grösste kuratierte Plattform für Podcasts in der Schweiz. Jetzt werden wir natürlich erfahren, wer den Publikumspreis darf heimnehmen. Könnt ihr so einen Trommelwirbel machen mit den Füßen? Jawohl! Und es ist Los mal! Für mich hast du gewonnen. Wer wird Swiss Podcast of the Year? Wir sind Sieger der Herzen, oder? Ja, mein Kollege. Wenigstens das. Aber wenigstens hat jemand von uns so gewonnen. Ja, so Emma. vier Blumen bekommen, no front. So, Was sind da Pokal? ja, aber das ist auch hure wenig, hure magerer Blumenstrauß. Aha. Einfach meine persönliche Meinung. Eigentlich weiss ich einfach nicht, Ich liebe was sie einfach- gewonnen hat. Ich weiss auch, sorry, bekomme ich noch ein paar mehr Blumen. Weißt du was? Geil, Alter, einfach ein Pokal. Oh mein Gott, die Kamera ist so cool. Wieso schreiben Swiss so nicht noch? Gell, das frage mich auch immer. Voll geil, den daheim aufstellen. Gell? Sehr geil, ja. Voll geil. Ey, wie habt ihr das Event gefunden heute? Das war richtig cool. Es war coole Leute, coolen Abend, cool. Und jetzt ehrlich, Ja, scheiße. aber nur weil ich nicht gewonnen habe, gell? Ja, schon. Eigentlich, wenn wir gewonnen hätten, hätten wir es hure geil gefunden. So, wir sind jetzt noch nach dem Event im Burgermeister. Lecker, lecker, lecker. Essen. Kannst du bitte so ASMR-Sound schnell machen? Ich höre doch nicht. Du musst mal ein bisschen lauter schmatzen da. Gratulation, dass du gewonnen hast. Wie Ja, fühlt es sich an? danke. Sehr gut. Was hast du bekommen eigentlich? Ein Blum und ein Award. Super. Ich fühle mich einfach, ich bin eine schlechte Verliererin, es wäre peinlich, sie hätte alles verloren. Du, wie fühlt es sich an? Ich bin auch eine schlechte Verliererin, ich kann jetzt auch brüllen. Ich mache für dich noch einen Freudentanz. Ja. Irgendwie geht es mir jetzt noch schlechter. Hast du gezeigt, dein super schöne Plakat, ja, das ist schon 300 Mal gezeigt. Im Fall. Das ist das Einzige, was ich heute heimnehmen konnte. Darum schaut es bitte nochmal ganz genau an. Ich bin richtig stolz auf das Papierblatt. Also Leute, ihr habt gehört, nächstes Jahr, das wird rasiert, okay? Also ich mache da einfach alle mehrere Accounts. Dann holen wir uns das Schönes bekommen. Ich habe das Gefühl, eigentlich ist mein Podcast einfach nur, weißt, alle meine Zuschauer vom Podcast sind einfach meine Eltern und du. Ich höre den Podcast nicht. Stimmt, du hörst den Podcast auch nicht. Das ist nicht mal ein Joke. Ich weiss, jetzt dran kommt, ich muss passieren. Also, vergesst nicht, mein Video zu liken, wenn es euch gefallen hat. Abonniert meinen Kanal, es kommen jetzt jede Woche ganz, ganz coole Videos. Und... Nein, jede Woche. Und, was gibt's noch? Die Glocke aktivieren, weil dann kommt man dann eine Benachrichtigung. Okay, ciao! Bist du gleich stolz auf mich, auch wenn ich nicht gewonnen habe? Nein. Es geht um sehr ernste Themen. Es geht um globale Gerechtigkeit, es geht um Korant. Ich muss für Nati Content machen und das war es. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Tschüss!